Bei alten Autos kann man die Qualität hören. Oh. Aber das beste Schließ- und Öffngeräusch, was ein T2 haben kann, ist diese Heckklappe. Weil ich habe jetzt nicht mit irgendwelchen Haubendämpfern zu kämpfen. Die ist immer stramm oben. Und dann, Achtung. Perfekt. Aber egal, wo ich hier öffne und schließe, das Einzige, was ein Geräusch macht, ist da das Kennzeichen, was modern ist. Aber alles Alte hier hat richtig gute Geräusche. Hier hörst du Qualität noch.